Oh, äh, Murdochs Musikminute. Ich streame eigentlich gerade und bin mitten in der vierten Staffel der Serie Stranger Things. Wahnsinn! Und da kommt doch dieser völlig irre geile Song vor. Von wem ist denn der nochmal? Keine Ahnung. Habe ich noch nie gehört, sowas. Das muss ich doch gleich mal recherchieren. Spaß beiseite. Wir begeben uns mit dem heutigen Album wieder einmal in die 80er Jahre und zum ersten Mal auf dem Kanal geht es um eine weibliche Künstlerin, natürlich Kate Bush. Und ich verspreche gleich an dieser Stelle, dass der Ausdruck Stranger Things jetzt nur noch dieses eine Mal hier vorkommt. Eine wirklich großartige, empfehlenswerte Serie, aber der Einsatz des Kate Bush-Songs Running Up That Hill in dieser Serie macht das Album, um das es heute geht, weder besser noch schlechter. Um welches Album soll es gehen? Kate Bush's Hounds of Love. Und am Preisschild sieht man offensichtlich Secondhand im UK gekauft. Das Album kam raus im Jahr 1985. Wir können aber getrost Schulterpolster und Haarspray eher im Schrank lassen, denn es geht durchaus mit künstlerischem Anspruch auf dieser Platte zu Werke. Kate Bush, die Ballettfee aus den englischen Wäldern mit einer Vorliebe für die Bücher der Brontë-Schwestern und für die charmant trashigen Hammer-Horror-Filme aus den 60er Jahren. Diese Einführung ist durchaus nicht einfach unterhaltsam ironisch gemeint. Kate Bush war in den 80er Jahren eine absolute Ausnahmeerscheinung und ist bis heute eine einzigartige Künstlerin. Die ersten musikalischen Gehversuche machte sie schon sehr früh, wurde dann von dem Pink-Floyd-Gitarristen David Gilmour entdeckt und gefördert und mit nicht ganz 20 Jahren brachte sie ihr Debütalbum The Kick Inside raus. Gleich darauf enthalten ihre erste und eine ihrer größten Hitsingles Wuthering Heights. Seit jeher war Kate Bush äußerst auf die kreative Kontrolle über ihr eigenes Werk und die künstlerische Gestaltung bedacht. Das zeigte sich nicht nur im Artwork ihrer Alben und später auch ihrer Musikvideos, sondern auch daran, dass sie sich ab ihrem dritten Album zunehmend Zeit für die Produktion ließ. So war es nicht ungewöhnlich, dass oft einige Jahre ins Land strichen, bis das nächste Kate Bush-Album veröffentlicht werden konnte. Von Anfang an als Kritikerliebling umjubelt, sollte ihr 5. Album Hounds of Love dann also der wirklich große Wurf werden. Und was für ein Wurf es dann wurde. Nicht nur brachte ihr Running Up That Hill, A Deal with God, eine ihrer erfolgreichsten oder wahrscheinlich sogar die erfolgreichste Hitsingle ein. Das Album ist produziert wie ein pastellfarbener Traum, wobei die erste Seite mit für Kate Bushs Verhältnisse konventionelleren Popsongs aufhorchen lässt, während die zweite Seite eine Art Konzeptsuite aus mehreren Songs ist, die den Übertitel The Ninth Wave trägt. Bevor wir zu diesen herausfordernden Stücken Musik jedoch kommen, beginnen wir mit Seite A von Hounds of Love. Die Produktion von Hounds of Love dauerte beinahe 2 Jahre. Neben dem Songwriting beschäftigte sich Kate Bush damals insbesondere mit der aktuellen Synthesizer-Technik und neuem Studio-Equipment. Das merkt man dem Album in jedem Augenblick an. Es gibt viel Keyboards, programmierte Drums und den damals unvermeidlichen Fairlight-Synthesizer. Doch während diese Klänge für unsere heutigen Ohren auf vielen Alben der 80er Jahren so etwas wie plastikartige Klangverbrechen sind, macht dieser Sound auf Hounds of Love sozusagen das Salz in der Suppe. Wenn man als Eröffnung für ein Album einen Song wie Running Up That Hill hat,
kann man eigentlich nicht mehr viel falsch machen. Mit seinen galoppierenden und halligen Drums, der kleinen Keyboard-Hookline, die echten Ohrwurm-Charakter hat, und Kate Bushs einzigartiger Stimme, die so ein bisschen eine Liebe ich oder hasse ich Sache ist, fräste sich schon 1985 dieser Song in die Gehörgänge, ohne sich dabei auf das oft banale Niveau der damaligen Synthie-Pop-Hits zu begeben. Rätselhaft wie so oft bei Kate Bush auch der Text zum Song, der sich offenbar damit beschäftigt, wie es wäre, in den Körper des jeweiligen Partners oder der Partnerin schlüpfen zu können, um zu erfahren, was er oder sie fühlt. Die Liebe als großes Rätsel, ein Thema, das besonders auf der ersten Hälfte des Albums in interessanten Variationen behandelt wird. Es folgt der Titelsong des Albums, Hounds of Love, also Hunde der Liebe oder, wenn man es wortwörtlich übersetzen möchte, Bluthunde der Liebe. Und auch in diesem Song geht es um das Spannungsfeld zwischen Sehnsucht nach Liebe und gleichzeitiger Angst davor. Neben der romantischen Note geht es hier also sehr stark auch um Beklemmungen und eine leicht klaustrophobische Grundstimmung. Der Song ist mit seinen stolpernden Drums sehr interessant, weil er es gleichzeitig dennoch schafft, auf gewisse Weise ein eingängiger Popsong zu bleiben. Für Indie-Fans in den frühen 2000er Jahren veröffentlichte die Band The Futureheads eine knackig rockige Coverversion dieses Songs, die auf jeden Fall empfehlenswert zu hören ist. Auch der dritte Song auf dem Album wurde als Single ausgekoppelt. The Big Sky folgt der Produktion der ersten zwei Songs, ist jedoch von der Grundstimmung her verspielter und entspannter. Kate Bush besingt hier einfache Freuden bzw. eine Art Rückkehr zur Kindlichkeit, indem sie den Himmel beobachtet und die Wolken verfolgt, in denen sie allerlei unterschiedliche Formen und Wesen sieht. Nach diesem fulminanten Dreierauftakt für Hounds of Love wird es mit Song Nummer 4, Mother Stands for Comfort, ein bisschen eigenartiger und tiefgründiger. Im Vergleich zu den vorherigen Stücken ist der Song vom Arrangement her etwas karger und kälter produziert, und während der Titel Mother Stands for Comfort vielleicht zunächst evoziert, dass uns hier eine Art Ballade oder vielleicht Schlaflied, in der es um die Fürsorge der Mutter geht, erwartet, so hat Kate Bush einmal selber erklärt, dass es in diesem Song um etwas Düstereres geht. Die Liebe einer Mutter zu einem Sohn, der offensichtlich ein Mörder ist. Dass sie ihn um alles in der Welt beschützen würde, weiß der Täter. Und insofern besteht eine Art gegenseitiger Abhängigkeit. Sie weiß, dass ich etwas Falsches getan habe, aber sie wird nichts sagen. Sie glaubt, dass ich mit meinen Freunden zusammen war gestern, aber es wird ihr nichts ausmachen, dass ich lüge. Mutter steht für Geborgenheit. Wobei das Wort Comfort auch so etwas wie Bequemlichkeit oder Annehmlichkeit bedeuten könnte. Noch rätselhafter wird es dann im abschließenden Stück der A-Seite, Cloudbusting. Auch hier geht es um Kindheit, diesmal aber betrachtet seitens der Beziehung zwischen Vater und Sohn. Laut Kate Bush selber geht die Idee zu dem Song zurück auf ein Buch über die Beziehung zwischen dem Psychologen Wilhelm Reich und seinem jüngsten Sohn, die in dessen Kindheit offenbar zusammen eine Art künstlicher Regenmachmaschine konstruiert hatten. Diese fantastische Regenmaschine kommt übrigens auch im Video zum Song vor, für das Kate Bush niemand anderen als den bekannten Schauspieler Donald Sutherland gewinnen konnte. Das alles mag versponnen und etwas kompliziert klingen,
Der Song Cloudbusting ist allerdings einer der poppigsten auf dem ganzen Album, wobei insbesondere die sehr eingängige Streichermelodie, die sich eigentlich durch den Großteil des Songs bewegt, hängen bleiben dürfte. Insgesamt wirkt diese A-Seite tatsächlich wie aus einem Guss und schafft das Kunststück, anspruchsvolle Musik in das Gewand von 80er Jahre Popsongs zu kleiden. Auf der B-Seite geht es dann so richtig artpoppig zu. Das Konzept der 7 Stücke auf dieser Seite kreist um das Erleben einer irgendwie schiffbrüchigen Person oder zumindest einer Person, die alleine auf dem offenen Meer treibt. Den Auftakt macht And Dream of Sheep, eine ruhige Klavierballade. Es geht um Träume, Halluzinationen, Nahtoderfahrung und Wiedergeburt in diesem Teil des Albums. And Dream of Sheep mit seiner ruhigen Art dient hierbei rein als Intro zu dieser Geschichte. Der oder die Schiffbrüchige, sehnsüchtig auf Rettung hoffend und gleichzeitig auch schon sehr erschöpft, schläft also ein. Was dann allerdings folgt, ist ein echter Albtraum. Man hört lediglich Kate Bushs Stimme und ein bisschen Keyboards, die eine tatsächlich kalte, vereiste Atmosphäre erzeugen. Der oder die Träumende bricht im Traum, ohne dass er oder sie es am Anfang bemerkt, offenbar im Eis ein und ist dann im eisigen Wasser unter dem Eis gefangen. Etwas bewegt sich unter dem Eis und das bin ich. Auch dies ist in Wahrheit allerdings nur Vorspiel auf den folgenden höchst dramatischen und irritierenden Track Waking the Witch. Hier vermischen sich irgendwie Stimmen von Personen aus dem Leben der schiffsbrüchigen Hauptfigur, die ihr im Geist zurufen, dass sie doch bitte aufwachen möge, bevor sie nämlich ertrinkt, mit dem Bild von mittelalterlichen Hexenverfolgungen, bei denen die betroffenen Frauen nicht immer nur unbedingt verbrannt, sondern auch ertränkt wurden. Ein völlig erratisches Stück, das nicht unbedingt leicht anzuhören ist, aber das Album dadurch umso spannender macht. Die arg gebeutelte Hauptfigur von The Ninth Wave wird auch im nächsten Stück Watching You Without Me weiterhin von albtraumhaften Vorstellungen oder Halluzinationen geplagt. Nun ist er oder sie scheinbar wieder zu Hause, kann die geliebte Szenerie allerdings nur beobachten, während die lieben Angehörigen sie weder sehen noch hören und sich Sorgen machen. Auch dieses Stück hat eine auf der einen Seite kalte New Wave Atmosphäre und gleichzeitig eine psychedelische Qualität. Musikalisch bodenständiger wird es dann erst wieder mit der darauffolgenden Jig of Life. So bodenständig, dass man sich beinahe auf einem irischen Volksfest wähnt. Tin Whistle, Irish Fiddle und traditionelle Trommeln geben diesem Song, bei dem es um das Aufraffen und die Hoffnung auf ein zukünftiges Leben geht, einen wärmeren, positiven Klang. Auf der zweiten Seite von Hounds of Love ist dies eines meiner Lieblingsstücke, auch wenn ich keine traditionellen irischen Tänze beherrsche. Der Wendepunkt in der Geschichte ist sozusagen erreicht. Hello Earth klingt dementsprechend episch. Dieser Song beginnt, wie schon am Anfang And Dream of Sheep, als eine ruhige Klavierballade,
wächst dann aber immer mehr an mit Chorgesang, Streichern und einsetzendem Schlagzeug, bevor der Song am Ende eigentlich nur noch aus einem mysteriösen Chorgesang besteht. So etwas gab's im Mainstream tatsächlich nur auf Hounds of Love zu hören und hätte ansonsten zu dieser Zeit maximal noch von Künstlern wie Peter Gabriel oder den allerdings auch nicht am Mainstream interessierten King Crimson gebracht werden können. Tja, die Sache geht Gott sei Dank gut aus. Am Ende bricht dann doch noch ein Licht durch den Morgennebel und es kündigt sich Rettung an. Der Abschlusssong The Morning Fog klingt tatsächlich im Vergleich zu dem, was davor war, sehr lichtdurchflutet und wieder um einiges poppiger als die ersten Songs auf der zweiten Seite. Es bildet einen versöhnlichen Abschluss für ein außergewöhnliches Art-Pop-Album, wie es wirklich nur Kate Bush produzieren konnte. Gut Ding will eben Weile haben und manchmal lohnt es sich, Songs reifen zu lassen und eben 2 oder 3 Jahre in die Produktion zu stecken. Wer außer Running Up That Hill noch nie etwas von Kate Bush bzw. diesem Album gehört hat, kann sich auf jeden Fall auf ein klangliches Abenteuer gefasst machen, das allen Hörern und Hörerinnen ans Herz gelegt sei. Ja, so bringt man Literatur, Kunst und Pop zusammen. Kate Bushs Hounds of Love. Eine großartige Platte der 80er Jahre, die zweifelsohne auch heute noch fasziniert. Ist es Kate Bushs bestes Album? Darüber kann man diskutieren. Mein persönliches Lieblingsalbum ist es nicht, aber trotz all dem eines ihrer besten und wahrscheinlich vom Konzept her irgendwie rundesten Alben. Kate Bushs Musik ist immer auch ein bisschen exzentrisch und artifiziell und Hounds of Love ist definitiv ein großartiger Einstieg in die Musik von Kate Bush. Wenn Ihnen Hounds of Love gefällt, dann können Sie getrost weiter sich durch Kates Diskografie hören. Wer schon bei Hounds of Love sagt, das ist mir irgendwie zu strange und zu überkandidelt, der wird mit anderen Kate Bush-Alben wahrscheinlich erst recht nicht warm werden. In diesem Sinne, ihr solltet mal reinhören und ich danke fürs Zuhören.